kann man es schaffen, in 3 Tagen all diese Städte hier zu besuchen? Die Antwort ist ja, wenn man in Ontario wohnt. Begleitet mich auf eine Europatournee in Ontario. Ob jede zu unserer Ontario-Edition Europa in 3 Tagen. Wir werden 10 Orte besuchen und schauen, ob die europäisches Flair versprühen. In der meisten Städte war ich noch nie und ich bin genauso gespannt wie ihr. Heute fahren wir nach Heidelberg, Lissabon und Stratford. Eins müssen wir natürlich klarstellen. Nur weil die Städte so heißen wie die europäischen Metropolen, heißt das noch lange nicht, dass man die vergleichen kann. Ne? Also keine fette Universität erwarten in Heidelberg und auch kein Puddingtörtchen in Lissabon. Ne? Kennt ihr die portugiesischen Törtchen? Das Dorf Heidelberg wurde um 1840 gegründet und hat im Jahr 1855 eine eigene Poststelle, die 3-mal pro Woche mit Briefen versorgt wurde. Ja, das war damals eine große Sache, ne? Der Ort hat starke Wurzeln in der mennonitischen Gemeinschaft und wurde nach der deutschen Stadt benannt, weil viele seiner Gründer von dort abstammten. Die Bewohner pflegten stolz ihre landwirtschaftlichen Wurzeln und ihr handwerkliches Talent. Hier stehen wir vor einem von den ältesten Gebäuden in Heidelberg, die Heidelberg Taverne. Seit 1860 werden hier Schnitzel, Koteletts und Bösche auf traditionelle judbürgerliche Art serviert. Ja, und das muss ja natürlich gut schmecken, weil sonst hören die doch nicht mehr, ne? Heidelberg hat ca. 800 Einwohner, also alles recht überschaubar. Und hier haben wir noch ein Gebäude aus dem 18. Jahrhundert. Früher eine deutsche Kirche, heute ein Veranstaltungsort. Das Hauserhaus. Das kann man für jede Art von Festlichkeit buchen. Hier geht um die Wurst. Stemmlers. Das Ehepaar Stemmler, er Metzger, sie Wurstfachverkäuferin, die haben vor 40 Jahren angefangen mit einem klitzekleinen Stand hier um den Ecke am Markt. Ja, und die Qualität von der Ware, der war so gut, dass sich innerhalb von einem Jahr das so umgesprochen hat, die konnten die hier die Chef abmachen und ein bisschen später einen Fleischvertrieb. Heute wird das Unternehmen von der nächsten Generation geführt. Doch die hervorragende Qualität ist nach wie vor das Markenzeichen. Stemmlers hat Kunden von nah und fern, beliefert Nobelrestaurants, Krankenhäuser und Delikatessengeschäfte oder verkauft direkt im Laden. Unser nächster Stopp ist Lissabon. Moment, wie jetzt? Ja. Das war es. Lissabon ist eine Landstraße. Ja, in Stratford, da war ich ja schon zweimal mit euch. Ihr könnt euch vielleicht noch erinnern. Stratford ist berühmt für das Stratford Festival und die erstklassigen Theateraufführungen, die hier auf die Bühne bringen. Es gibt auch eine vielfältige Restaurantszene hier. Und ganz außergewöhnliche Geschäfte, Museen und wunderherrliche Parks. Besonders sehenswert sind die schönen Yachten entlang des Flusses. Aber da bin ich ja schon mit euch gewandert. Einmal im Jahr gibt es ein seltsames Ritual, die Schwanenparade. Und ach ja, und Stratford ist die Heimat von dem weltberühmten Justin Bieber. Ja,
Aber wie gesagt, das habe ich euch schon alles gesagt. Falls ihr heute zum ersten Mal auf meinem Kanal seht, ich habe die Videos über Stratford unten in einem Double-Whoop gelinkt. Stratford in Kanada ist nach William Shakespeares Stratford upon Avon in England benannt worden. Ähnlich wie sein britisches Pendant liegt auch Stratford, Ontario entlang des Flusses Avon. Die Geschichte von Stratford begann so um 1830 mit der Besiedlung. Und ca. 20 Jahre später brachte die Eisenbahn einen wirtschaftlichen Aufschwung. Jahrzehntelang war Stratford das Eisenbahnzentrum in Ontario. Später entwickelte sich eine Möbelindustrie aufgrund der günstigen Lage mehrerer Bahnlinien in der Stadt. Nach wirtschaftlichen Höhen und Tiefen, einschließlich der Auswirkungen der großen Depression und des Niedergangs der Eisenbahnindustrie nach dem Zweiten Weltkrieg, hat Stratford sich gedacht, ja, und jetzt, was machen wir? Ich sage euch, was die gemacht haben. Die haben sich neu erfunden. Tom Patterson schlug vor, die Stadt Stratford zum Theaterzentrum zu machen. Ja, das hört sich vielleicht völlig Banane an, aber das ist total gut gegangen. Die Theateraufführungen, die wurden so berühmt und bekannt, da kamen Leute von nah und fern. Und das hat dann dazu beigetragen, dass die Stadt sich wirtschaftlich richtig gut erholt hat. Stratford trägt jedes Jahr Tausende von Besuchern an. Die Theaterindustrie, die beeindruckende Architektur, das künstlerische Flair und die Jodeküche haben dazu beigetragen, dass es Stratford wirtschaftlich ganz gut geht. Auch für Vierbeiner hat man hier Herz. Im Alley Cat Café kann man nicht nur Kaffee trinken, sondern auch mit Kätzchen schmusen. Wenn man sich in eine Katze verliebt, darf man die so ja adoptieren. Eine schöne Idee. Also ich bin mir nicht so sicher, ob die Leute hier nicht arbeiten oder ob die ganz seltsame Arbeitsstunden haben. Aber die sitzen hier alle in den Cafés und den Restaurants oder hier am Flüsschen und freuen sich über die Sonnenschein. Es ist mitten in der Woche, mitten am Tag und ja, aber gut, die Frage stelle ich mir ja auch immer, wenn ich in Köln bin, weil da sind die Cafés ja auch immer voll, mitten am Tag und mitten in der Woche. Wisst ihr was? Ich glaube, es geht hier nur darum, dass man das Leben genießen muss, wie es geht. Und in Stratford, da haben sie das kapiert. Deswegen finde ich das hier so gut. Gemütlich. So, das war der erste Tag von unserer Europatour in Ontario. Und was sagt er? Hatten die Städte, die wir besucht haben, europäische Flair oder nicht? Heidelberg. Dank der Heidelberg Taverne und dem Metzger Stemmler, würde ich sagen, ja, definitiv. Lissabon, nee, das war eher so ein Blippstädtchen. Dorf. Einheit, ich weiß auch ja nicht, wie man das nennt, 5 Häuser und das war es ja, ne? Ja, eine Blipp-Ebene, kennt ihr. Das ist so, man fährt da rein und bevor man das Stadtschild gelesen hat, ist man auch schon durch. Eine Blipp-Ebene, ne? Also, ne, keine Europa-Flair in Lissabon. Aber in Stratford, absolut. Ach, ich liebe diese Stadt. Ich könnte da sofort hintrecken. Und hätte ich so eine freiwillige Helfer werden am Theater und könnte mir jede Vorstellung anschauen und dann vorher oder nachher Kaffee trinken oder am Flüsschen spazieren. Ach, super. Stratford, ja. Daumen hoch.